Hallo Frontenburgiges Willkommen zu einer neuen Folge Mario Party mit dem lieben Swaggy, hallo Swaggy! Hallo! Okay, wir haben uns natürlich wieder den beiden den Waluigi Skin genommen hier, um uns ein bisschen hart zu gönnen. Hallo Swaggy! Ich hätte einfach mal Bock auf den. Was hast du gewürfelt, Swaggy? 4 Oh, wir haben eine 5 gewürfelt. Ah, ich seh' dich, ich seh' dich! Ja, hallo du kleine Fotz! Hallo Swaggy! Knockout! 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 Nein, das kann ich nicht! Kann Knockout nicht! Knockout? Äh, einfach easy! Eigentlich, das ist ein Knockout! Ja, oder Knockout! Knock! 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 Das kann ich den ganzen Tag machen, ne? Das ist so lustig! Oh, das ist eine fette, fette Party! Ah! Oh, der bin ja mit viele Ingenier! Party! Oh, der bin ja mit viele Ingenier! Oh, der ist, oh! Nein! Ich würde auch! Ich habe keinen Kinn, leider! Komm, der hat sich da hochpusten! Komm, der hat sich da hochpusten! Ja! Ja! Boom, der ist gesungen! Boom, der ist gesungen! Boom, der ist gesungen! Boom, der ist gesungen! Wie viele Kills hast du? Äh, fast! Ich habe gar keinen! Jetzt kann ich nicht mehr weinen! Jetzt kann ich nicht mehr weinen! Ich habe dich getötet, Junge! Easy! Lauf bei dir! Geil! Ich habe gar nicht gemerkt, dass du das warst! Digga! Hä? Als ob ich war in der Luft und mich hat jemand runtergeschlagen! Oh, scheiße! Das ist voll bockig! Da steht Bock, Armee! Komm, der ist unten, nein! Ich bin aus dem Weg! Boom, ich bin aus dem Weg!